Hallo Leute, in diesem Video möchte ich euch den zweiten Easter Egg Song vorstellen, den ihr auf Tetsubo no Shima aktivieren könnt. Den ersten kennt ihr ja schon. Ja, derjenige, der das herausgefunden hat, das war Officially Matt. Ja, um diesen Song zu aktivieren, müsst ihr in den Bunker gehen, in der Nähe von dem lilanen Wasser. Und dann, ihr braucht auf jeden Fall einen Eimer dazu. Und dann müsst ihr links daneben, wenn ihr da guckt, sind so komische leuchtende Zwiebelknollen, Blütenzwiebeln, whatever das ist. Auf jeden Fall braucht ihr einen Eimer dazu und ihr müsst die mit bestimmten Wassermengen füllen, um einen bestimmten Ton, beziehungsweise um die ersten sechs Noten von Samanthas Lullaby, also von Samanthas Song, abzuspielen. Und wenn ihr das schafft, dann wird der komplette Song gespielt. Also holt euch einfach einen Eimer und direkt daneben habt ihr das lila Wasser und dann müsst ihr von links nach rechts einfach einmal befüllen, dreimal, fünfmal, sechsmal, siebenmal und dann fünfmal befüllen. Ich blende euch das nochmal ein, dass ihr das genau wisst. Und ja, wie gesagt, einfach dem ersten einmal mit dem Wasser gießen, bei der zweiten Blüte oder Knolle dreimal, also im kompletten Eimer, bei der nächsten fünfmal, das heißt einmal kompletten Eimer und dann noch zweimal dazu, ist an sich nicht schwer. Ganz wichtig ist, wenn ihr damit fertig seid, seht ihr ganz rechts dieses gelbe ovale Teil an der Wand, das müsst ihr dann noch mit Viereck oder halt mit der Aktionstaste betätigen und dann hört ihr auch schon Samanthas Song im Hintergrund abspielen. Umso weiter ihr weggeht, zumindest was bei mir so, umso weniger hört ihr ihn. Aber ja, richtig cooles Easter Egg Song. Ich mag das Lied an sich ja sowieso recht gern, also beziehungsweise halt die Melodie. Ja, das war's schon in dem Video. Wir sehen uns im nächsten Video. Vielen Dank fürs Gucken und bis dann.